Achtung, so setz ich mal her. Gute und gute Nieder. Richtig, wir sind's Gärten-Henny-Badesalz. Richtig, und mir habe gehört, es gibt ein Jubiläum. 20 Jahre Newcomer-TV. 20 Jahre Newcomer-TV. Open Air. Am 26. August im Batschkapp-Sommergarten. Mit dabei, Pauli. Wenn das Jubiläum jetzt gar nicht wäre, dann wüsst ihr mir gar nicht, dass es ganz schärfer war. Cool, ey. Aber hier, ohne Newcomer wären wir nie in die Charts gekommen. Wo waren wir auf Platz? Wo waren wir denn? Okay, auf jeden Fall nie. Kümmert. Irgendwo hin an Phil Collins. Wir waren doch eh nie in die Charts. Ja, aber hin an Phil Collins waren wir trotzdem. Lord Zero and Friends. Also, Newcomer-TV. Ja, Newcomer. Ruf die nächste 20 Jahre. Ja, genau. Das macht ihr gut. Bleibt loge. Atomkraft, die Stromschaft, gib meinem Mikrofon. Fellas Kinder. 20 Jahre Newcomer-TV. Das Open Air. 26. August. Newcomer-TV. Es wird laut! No! Ciao! Untertitelung des ZDF, 2020